früh, wenn Tal, Gebirg und Garten Nebelschleiern sich enthüllen, wenn der Äther wolkentragend mit dem klaren Tage schreitet, wird die Sonne rötlich scheidend rings den Horizont vergolden. Der Gott ist eine dicke, schwarze Negerin. Und der Herr spricht. Frau Holle schrieb's ihm ins Poesiealbum. Väter Wille befiehlt. Urahne, Großmutter, Mutter, Kind in dumpfer Stube beisammen sind. Der Zorn der Götter ist denen wurscht. Seht ihr, wie der Blitz dort fällt? Sie hören's nicht, sie sehen's nicht. Es flammet die Stube wie lauter Licht. Urahne, Großmutter, Mutter und Kind vom Strahl miteinander getroffen sind. Clotho spinnt den Schicksalsfaden. Lachesis hält ihm zu und Atropos durchschneidet. Und Schluss ist mit dem Leben. Helios ferner den nimmer ermüdeten Himmlischen gleichet, welcher den Sterblichen leuchtet und auch den unsterblichen Göttern, stehend auf seinem Geschirr und der Blick furchtbar mit den Augen heraus aus dem goldenen Helm. Gegrüßet seist du, weißbewaffnete Göttin, helle Selene, milde, hellgelockte Königin. Der Mond ist aufgegangen, die goldnen Sternlein prangen am Himmel hell und klar. Der Wald steht schwarz und schweiget, und aus den Wiesen steiget der weiße Nebel wunderbar. Du Schöne der Nacht,